Felsenlyrik ist eine kleine Reihe, die ich mir gerade ausgedacht habe. Und diese soll sich nur mit einem Thema beschäftigen, mit der Frage, wie manche Rock- oder Popsongs klingen, wenn man sie mit etwas Bedacht ins Deutsche übersetzt. Oder anders gefragt, wovon singt der Typ oder die Frau da eigentlich? Es gibt zwei Gründe, weshalb mich dieser Vorgang reizt. Der erste Grund besteht in einer gewissen Herausforderung. Das Englische ist eine Sprache, die mich seit Jahrzehnten fasziniert und mit der ich mich jeden Tag stundenlang beschäftige, durch Bücher, Zeitungen, Filme und vor allem moderne Musik. Englisch ist die Lingua Franca dieses Jahrtausends. Und dieses transkontinentale Selbstbewusstsein für die eigene Sprache und eine außerordentliche Flexibilität in Ausdruck und Grammatik haben es eben ermöglicht, dass Rockmusik mit einer solchen Selbstverständlichkeit im englischsprachigen Raum vor 50 oder 60 Jahren aufgeblüht ist. Das Deutsche zum Beispiel, das war schon immer eine Sprache mit einer gewissen Sperrigkeit und nicht unbedingt leicht singbar. Aber so geht es auch vielen anderen Sprachen. Das hat auch damit zu tun, dass es im Deutschen nicht sinnhaft erscheint, Betonungen und Schwerpunkte in der Aussprache beliebig zu wandeln. Ein Musiker und Freund hatte mir das vor 25 Jahren ungefähr so erklärt. Würde man im Deutschen das Wort Zeltlager singen wollen, könnte man es immer nur als Zeltlager aussprechen. Man könnte nicht singen Zeltlager und auch nicht Zeltlager. Doch das Englische ist für solche Dinge viel biegsamer, weshalb die Sprache sich vielseitig in die Melodie einfügt. Und die Freddie Mercurys und Robert Plants der Rockgeschichte haben mit selbstbewusster Selbstverständlichkeit die verrücktesten Silbendehnungen erfunden und verwendet und die Sprache nach ihrem Gusto verbogen. Man muss sich nur anhören, wie Freddie Mercury in Bicycle Race das englische Wort für Fahrrad verbiegt und verrenkt, doch die Beispiele wären an dieser Stelle endlos. Der zweite Grund, warum ich das hier interessant finde, amüsiert mich schon seit meiner frühesten Jugend. Abgesehen von den Instrumentals besteht ein Rocksong stets aus zwei Komponenten, Musik und Lyrics. Aber in Deutschland, obwohl hier durch die Jahrzehnte hindurch dasselbe Rockfieber herrschte wie überall sonst, war man oft ein wenig ignorant den Lyrics gegenüber. Irgendwie spielte keine Rolle, was die Leute da so sangen, solange die Mucke gut war. Das führte natürlich zu einer Situation, die fast etwas lustig war, wenn zum Beispiel in einem Lokal, wo getanzt wurde, plötzlich die berühmten Klänge von A Whiter Shade of Pale ertönten und die jungen Frauen gleich ihre Freunde und Partner am Handgelenk packten und sie auf die Tanzfläche zogen, um im schummrigen Licht zu schunkeln. Doch A Whiter Shade of Pale ist kein Liebeslied. Es handelt von schwerem Alkoholkonsum und Komasaufen und passt grundsätzlich mehr in die Welt von Charles Bukowski. Das ist also, was mich an diesem kleinen Projekt interessiert und ein gewisses Bedürfnis, einige dieser berühmten Zeilen mal auf Deutsch zu hören, eben als Gedichtvortrag. Nicht etwa, dass das eine Stärke von mir wäre. Somit nach dieser kleinen Einführung willkommen bei der ersten Episode von Felsenlyrik. Heute mit Whiskey in the Jar von Thin Lizzy. Eigentlich ist Whiskey in the Jar ein irisches Traditionslied, das aber unter der Feder von Phil Lynott und seiner Band Thin Lizzy außerordentlich berühmt geworden ist. Also machen wir einen Versuch und sehen, wie es läuft. Sollte es nicht gut sein, wird es vielleicht wenigstens lustig. Der Whisky im Krug. Als ich wanderte hinter Cork und Kerry in den Bergen, da sah ich Captain Farrell beim Zählen von Moneten. Erst zeigt ich ihm meine Knarre, dann meinen Degen. Ich sagte: Rück die Kohle rüber, oder der Teufel wird dich nehmen. Ich nahm all seine Knete, es war mehr, als ich dachte. Ich nahm all sein Bares, das ich heim zu Molly brachte. Sie hatte einst geschworen, in Liebe immer mein zu sein, doch der Teufel hol das Weib, das mich rüpfte allzu leicht. Besoffen und müde schleppte ich mich in Mollys Stube, das Geld nahm ich mit, arglos in die Fallengrube. Es schlug sechs, vielleicht sieben, in der Tür stand Captain Farrell. Ich feuerte mit meinen Pistolen und traf ihn aus beiden Läufen. Manche Männer mögen Fisch und manche mögen Fleisch, und manche frohlocken erst, wenn Kanonendonner sie umkreist. Aber ich mag es zu schlafen, vor allem in Mollys Bette. Doch nun bin ich im Knast, samt Eisenkugel und Kette. Hey, das ist nicht schlecht geworden, oder? Nicht perfekt, aber es ist schwierig, einen deutschen Reim auf Cork and Kerry zu machen.
Das war also für all jene, die sich vielleicht mal gefragt haben, worum es in dem Lied geht.